Psalm 19. Ein Meisterstück, ein Gesang vom David. Der Himmel verzählt, wie herrlich Gott ist. Und die Welträume zeigen, was seine Hände haben geschaffen. Ein Tag sagt's im anderen, die Nacht kann nicht schweigen. Wir hören das nicht. Die Sprache wird nicht geredet. Und doch tönt sie noch zusserst am Ende der Welt. Die Mitte von allem, wo lebt, ist die Sonne. Er weckt sie am Morgen und schickt sie allem entgegen, wie ein Bräutigam seiner Braut. Und alles verwachet zum Leben, wo sie umarmet und jubelt und singt. Es ist ein Bild von ihm selber. Gerade so weckt er die Menschen mit seiner Tora, seinem Wort voll Liebe und Strenge. Die Seele kommt wieder zurück, wenn er mit uns redet. Sie freut sich bis zinnerst und sieht wieder klar, wenn er sagt, wodurch. Dann findet man sich auch wieder zurecht im Leben. Wenn er uns umarmt, ist das keine Laune von ihm, es ist Treue. Das macht einem Eindruck für alle Zeiten. Was er uns verordnet, hat sich noch immer bewährt und schafft gerechte Verhältnisse, ist mehr wert als Gold und süßer und besser als Honig. Ja, auch deine Freunde haben's gehört und begriffen, dass es sich lohnt, drauf zu hören. Wer kann's schon merken, wie manchmal, dass er versagt hat? Vergib mir, wo ich nur drüber hinweggegangen bin und da han, wie wenn's mir nüt anging. Das macht mich bescheiden, nicht zu hoch oben rauszuwellen, sonst würde ich in eine grässliche Abhängigkeit geraten. Du bist mir mehr wert als das kostbarste Gold. Darum sage auch ich, wie herrlich du bist. Du bist der Boden, wo ich kann stehen drauf. Ich habe nur dich als Erlöser.